Hallo allerseits, wie geht's? Hoffentlich gut. Heute machen wir mit dem Arbeitsbuch weiter. We are going to continue with the text workbook, So let us start. Übung 10, Seite Nummer 67. Das ist ein Hörverstehen. That means listening comprehension. So we have to listen to the audio and we have to note down certain things. Here we have 3 people, person 1, person 2 and person 3. What do we have to note down? Name, Sprache means language, and Herkunft means country of origin. Where do they come from? Okay? Interviews. Hör zu. Schreib die Informationen in die Tabelle. Write the informations in the table. So let us listen to the audio. Arbeitsbuch, Übung 10. Interviews. Nummer 1. Alex, sprichst du Deutsch? Klar, ich komme aus Österreich, aus Salzburg. Und wo wohnst du? In Österreich? Nein, ich wohne zurzeit in München. Nummer 2. Herr Lopez, woher kommen Sie? Ich komme aus Madrid. Was sprechen Sie, Herr Lopez? Ich spreche natürlich Spanisch und ein bisschen Deutsch. Und wo wohnen Sie in Spanien? In Madrid? Nein, ich wohne in Barcelona. Nummer 3. Anna, bist du aus Italien? Nein, ich spreche Italienisch. Aber ich komme nicht aus Italien. Und woher kommst du denn? Ich komme aus der Schweiz. Ich wohne in Lugano. Du sprichst aber gut Deutsch. Klar, meine Mutter kommt aus Zürich. So did you listen? Let us check. Person 1, Name Alex, Sprache Deutsch, Herkunft Österreich, and there is one more information needed, that is Wohnort, place of living, that is München for Alex. I'll repeat again. Name Alex, Sprache Deutsch, Herkunft Österreich and Wohnort München. Person 2, Name Herr Lopez, Lopez. Sprache Spanisch und Deutsch, Herkunft Madrid and Wohnort Barcelona. Third person, Name Anna, Sprache Italienisch, Herkunft aus der Schweiz, or you can write only Schweiz, and Wohnort Lugano. I hope you got everything correct. You can listen to the audio again if you want. Jetzt Übung 11, Seite Nummer 68. Stell Fragen means you have to form questions. First one, ich komme aus Griechenland. The question has to be, woher kommst du? Nummer 2, nein, sie kommt aus China. We have to form here a yes-no question. So the verb will come first. Kommt sie aus Indien? Now instead of China, we have to put something else. Only then the person can say nein. So you can say, kommt sie aus den USA, kommt sie aus Deutschland, kommt sie aus Indien. Anything but China. Third one, wohnt in Augsburg. What should be the question here? Wo wohnt Stefan? Any name of a boy. Wo wohnt Stefan, or any Herr also you can put, Herr Schwarz, Herr Mayer. That is also fine. Fourth one, Herr Weigel spricht Deutsch. The question will be, was spricht Herr Weigel? Fifth one, in Spanien spricht man Spanisch. The question will be, was spricht man in Spanien? Sixth one, ja, ich spreche Englisch. Here we have to form a yes-no question. So, sprichst du Englisch? Ja, ich spreche Englisch. Okay? Now, Übung 12,
Interview mit Herrn und Frau Shah. Interview. Whom do we have to interview? Herr und Frau Shah. We have already learnt about them in the course book. Chapter 4, first text is about Herr Shah and his family. We have to use that text to do this role play. It is a role play in which one person will be Herr Shah, second person will be Frau Shah, and the third person will be the interviewer. He will be asking questions. Which questions? These mentioned over here. Woher kommen Sie? This will be asked by the interviewer. What will they both say? Wir, na? Here Sie means you, respect. So when they answer, they will say wir. Wir kommen aus Indien. Wo leben Sie jetzt? Wir leben in Deutschland. Wo wohnen Sie? Wir wohnen in Augsburg. Was machen Sie in Augsburg? Wir haben ein Restaurant. Correct? He will say, wir haben ein Restaurant. We have a restaurant. Was verkaufen Sie im Restaurant? Wir verkaufen indische Spezialitäten. Sprechen Sie gut Deutsch? Ja, wir sprechen gut Deutsch. Haben Sie Kinder? Ja, wir haben 2 Kinder, Varun und Aisha. Sprechen die Kinder Deutsch? Ja, sie sprechen gut Deutsch. Gefällt es Ihnen in Deutschland? Means, do you like it in Germany? Do you like the life in Germany? Ja. So Herr Shah will say, ja, mir gefällt es gut in Deutschland. And what will Frau Shah say? Nein, ich möchte in Indien wohnen. Means I want to live in India. Again I will repeat. Herr Shah will say, ja, es gefällt mir gut in Deutschland. And Frau Shah will say, nein, ich möchte in Indien wohnen. Last question, kennen Sie Familie Weigel? Means, do you know family Weigel? Kennen means to know. What will they say? Ja, Familie Weigel ist unser Nachbar. Okay? Simple. And now, Übung 13, alles falsch. We have to correct the spellings over here. Wo steckt der Fehler? Where is the mistake? Fehler means mistake. Schreib das Wort richtig. So here, what is the wrong spelling of Spanish it is given? What is the correct spelling now? S-P-A-N-I-E-N, Spanien. Not Spanish, I am sorry. Spanien. There is no SCH, only SP, direct. Deutschland, we need a T over there. D-E-U-T-S-C-H-L-A-N-D. Frankreich, E-I is required. R-E-I-C-H. Griechenland, I-E is required. I-E. Schweiz, here T is extra, that needs to be cut. Restaurant, R-E-S-T-A-U-R-A-N-T. Nachbar, C-H is required. N-A-C-H. Zentrum, it starts from Z. Perfect, instead of C we need a K over there. And er spricht, there also CH is required. Okay? Now we will stop. See you in the next video. Tschüss.